Ja, servus Leute. Schön, dass ihr heute wieder dabei seid. Heute nehmen wir uns mal dieses Bild vor. Entstanden ist das Bild am großen Arbersee im Bayerischen Wald. Hier mit dem Funkensprühen-Technik mit der Stahlwolle. Nachts, man sieht hier die Sterne schön, die Stahlwolle sprüht Funken, so wie man es eigentlich haben möchte. Im Vordergrund noch eine Pfütze, wo sich dann eben alles noch ein bisschen spiegelt darin. Steiniger Vordergrund, Bäume im Hintergrund. Richtig coole Location, richtig cooles Bild und zu dem Zeitpunkt war ich mit dem Paul unterwegs, ein richtig cooles Fotoshooting zu zweit. So, dann würde ich mal sagen, legen wir mal los und schauen uns mal an, wie wir denn jetzt hier zum fertigen Bild kommen. So, also fangen wir mal an. Ich mache eigentlich hier immer erstmal ein bisschen gucken, was denn so an Bildinformationen noch da ist. Da kommen schon die Sterne schon richtig schön raus. Okay. Die Funken sollen eigentlich so richtig schön hell sein. Na, das lasse ich mal so, ganz normal. Ne, ich mache noch ein bisschen zurück. Die Klarheit setzen wir wieder hier auf 20. Dynamik auch auf 20. Den Weißabgleich, den lasse ich mal so standardmäßig. Gucken wir mal, was wir denn dann machen. Mitteltöne 20 und Farbton, da gehen wir heute ein bisschen ins Orange. Man könnte es noch ins Rote drehen, mache ich aber jetzt hier nicht. Gehen wir noch ein bisschen ins Orange. Sättigung. Wir wollen es schön glühend und heiß und warm haben. Das heißt, da gehen wir jetzt mit Orange ziemlich hoch. Mit Gelb gehen wir auch ein bisschen hoch. Blau nehmen wir raus. Und Grün lassen wir einfach mal so. Lila und Magenta nehme ich ein bisschen zurück. Wegen dem Farbsäumen hier in den Sternen. Nehmen wir das Blau auch ein bisschen raus. Genau, Luminanz sollte hier ein bisschen strahlen. Das Gelb lasse ich. Orange schaut schon mal richtig gut aus. Ja, das Blau können wir ein bisschen nach oben drehen. Okay, so, jetzt gucken wir hier nochmal. Die Tiefen dann wirklich so nötig sind, hier hochzudrehen. Wie schaut es da mit dem Rauschen aus? Ja, Rauschen ist ziemlich da. Geben wir aber hier einfach mal einen hohen Wert ein und schon ist eigentlich wieder weg. Chromatische Aberration machen wir hier gleich mal. Sollte man eigentlich hier auch schon sehen, dass da eben die Farbsäume dann weg sind. Genau, so. Und jetzt pinselt man noch ein bisschen. Hoppala. Da machen wir jetzt den Pinsel auf 40. Und geben wir hier mal ein bisschen mit Klarheit rein. Man sieht, dass dann auch schon ziemlich gut Reflexionen kommen, dass einfach alles ein bisschen intensiver dargestellt wird, was man eigentlich so haben möchte. Hier hat man es, ja, das ist durch das Aufhellen der dunklen Bereiche, es ist ein bisschen hier zu überblendet. Man sieht dann auch ein bisschen hier die Wolken und so, ja, vom Nebel und war es ziemlich regnerisch an dem Tag. Wahrscheinlich auch ein bisschen Tröpfchen hier am Objektiv gehabt. Das nehmen wir jetzt dann einfach mal ein bisschen raus wieder. Und schaut auf alle Fälle schon mal besser aus, wenn man einfach hauptsächlich dann dunkler Himmel
und Sterne sieht und ansonsten wenig von dem, was eigentlich immer stört. Genau, jetzt mit der Klarheit gehen wir wieder ein bisschen hoch. Dann kommen die Sterne noch ein bisschen intensiver raus. Ja, jetzt kann man mit der Sättigung ein bisschen spielen. Die lasse ich aber jetzt weg. Und das Rauschen, das will ich auch herausnehmen. Zoom mal rein. Ja. Ja, wunderbar. So gefällt mir das. So, jetzt haben wir hier unten noch ein bisschen. Das können wir auch noch ein bisschen hier schöner gestalten. Da ziehe ich wieder einen Filter rein. Ah, das war gar nicht schlecht mit der Klarheit. Dann kann man mit der Sättigung noch ein bisschen spielen, die Sache ein bisschen wärmer noch machen. Und auch wieder so einen leichten Rauschreduzierung reinmachen vom Verlauf her. So, den Baum, den machen wir jetzt noch ein bisschen intensiver. Da gehe ich jetzt einfach mal hier komplett mit den Tiefen hoch. Dann gucken wir mal, was denn da noch so übrig ist. Und was wir denn so haben wollen. Naja. Und dann machen wir das, was wir nicht haben wollen. Hoppala. Machen wir es lieber so. Wieder weg. So, ein bisschen highlighten. Genau, durch das Hochdrehen ist natürlich hier wieder das Rauschen mit verstärkt worden. Das heißt, da machen wir jetzt eine Rauschreduzierung genau wieder so im gleichen Maße. Gefällt mir schon ziemlich gut. Dann denke ich, machen wir vielleicht hier noch eine leichte Vignette rein. Ja, passt. Und auf alle Fälle beschneiden wir das Bild jetzt noch. Also die einzige Regel, was halt beim Fotografieren immer gibt, ist, es gibt keine Regel. Das heißt, jedes Bild kann man individuell so gestalten und bearbeiten, wie man es eigentlich möchte. Ich möchte aber jetzt dieses so im Zentrum halten. Und der Baum begrenzt hier das zur rechten Seite. Genau. So. Hoppala. Genau, eine leichte Vignette. So, dann möchte ich mir nochmal hier die Sättigung und Luminanz vornehmen. Ja, also oben gefällt es mir schon gut. Unten möchte ich noch mal ein bisschen was ausprobieren. Nochmal einen zweiten Verlaufsfilter. Und hier einfach noch mit die Lichter hochdrehen. Und den Dunklen noch ein bisschen nach unten. Genau, so, jetzt gucke ich aber hier in den Himmel nochmal. Ob das so in Ordnung ist.
Okay. Nö, das lassen wir so. Das ist in Ordnung. Genau, hier ist noch ein bisschen grün drin. Jetzt können wir gucken, ob wir hier die Luminanz noch ein bisschen anpassen können. Ne, tut sich nichts. Da tut sich nichts. Und wenn ich hier noch einen reinsetze, Verlaufsfilter. Wie schaut es da aus? Wenn wir ein bisschen hier noch die Klarheit noch ein bisschen erhöhen. Und die Lichter noch ein bisschen hier hervorkitzeln. Okay. Okay, lassen wir so. Den duplizieren wir mal. Und machen wir das gleiche hier drüben. Schauen wir mal, wie das dann wirkt. Ja, den machen wir weg. Nee, ich würde mal sagen, schaut soweit gut aus. Und ich würde es wahrscheinlich jetzt einfach mal so lassen. Gefällt mir nämlich richtig gut. So, dann denke ich mal, dass wir hier noch einen kurzen Vorher-Nachher-Vergleich machen. Also so sah das Bild vor der Verarbeitung aus. Und so sieht das Bild nachher aus. Nochmal vorher und nachher. Ja, wunderbar. Schön, dass ihr wieder bis zum Schluss dabei wart. Und vergesst nicht, wenn es euch gefallen hat, dann bitte liken, kommentieren und abonnieren. Wir sehen uns. Macht's es gut und bis dann. Servus.